Nach einem langen Tag für euch, für euch alle durch diese tiefe, tiefe, neblige Nacht hier in Senftenberg gibt es noch ein paar wundervolle Zeilen von der Grauen Dame der polnischen Lyrik Wischawa Zymborska Vermeer Solange diese Frau aus dem Reichsmuseum in der gemalten Stille und Andacht, Tag für Tag, Milch aus dem Krug in die Schüssel gießt, Verdient die Welt Keinen Weltuntergang Schlaft gut weiter Bis morgen Schlaft gut weiter Schlaft gut weiter